ich habe keinen bock mehr auf dieses spiel digga er hat sich wieder durchgebacken es sieht am anfang immer so aus wenn er noch drin ist dicker und dann man jungs ich höre season 9 auf digga ich schwörs bei der seele meiner mutter digga wenn die season 9 ich finde es nicht lustig ich meine das gab ernst ich finde es nicht lustig ich gebe geld für dieses spiel aus und die machen so eine rotzettraut wenn ich diesen 9 das drecks update damit 50 und 150 meter kommt dann höre ich auf mit diesem game es macht keinen sinn mehr zu zocken digga ich kann kein solosgott mehr zocken es ist unmöglich auch wenn ich wohl nur gewonnen habe digga ist es trotzdem unmöglich dauerhaft mit 100 leben rumgelaufen dauerhaft es ganz ehrlich digga was ist das bitte wirklich kann dieses ein mensch erklären nein nein ich habe keinen bock mehr auf dieses spiel jetzt Was macht ihr da? Ich hab das gerade zweimal hintereinander geschafft. Ey! Da haben wir gerade nicht gecatcht. Achter. Oh! Reingedollen! Oh. Warte mal, um 46. Lisa muss um 46 wieder raus sein. Ach, warte. Nope. Oh, was? Ja, moin. Bye, have a great time. Aber er kann nicht sein sammeln. Bye, have a great time. Have a great time. LUL. Versuch's noch ein bisschen. Du schaffst das. Warum wohnen denn die geilen Weiber alles so weit weg, Digga? Nur, weil ich keinen Bock auf dich hab. Oberhausen. Nicht Oberhausen. Nicht Oberhausen. Oberhausen. Was denn? Was? Was? Wirklich. Komplett. Was? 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 Oh, stimmt. Rette die Welt. Denkst du, wenn ich mir jetzt noch Rette die Welt hole? Was? Deine Maske ist weg. WTF? Oh mein Gott. Und er versucht mit 90 HP runter zu springen? Erstmal. Was? Ach, er ist ein Gegner. Alter, guck sie an. Guck sie an. Alter. Wo ist denn? Alter. Hä? Alter. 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 Alter.